Brot. Schnaps, den kann ich behalten. Ja, ganze Brauerei dabei. Blutschilf. Ja, wart einmal, wo ist denn dieser Dollog? Mit dem wollt ich auch noch reden. Kein Dollog, weit und breit. Der hat das wohr sei. Dieser verdammte Ork. Liegt das? Nicht da. Normalerweise war er irgendwo da heraus, oder? Kann das sein? Oder vielleicht auch nicht. Ja gut, werd ich kein Glück haben. Sag das, kein Dollog. Der ist auf und davon. Aber dieser Typ hat zu mir gesagt, dieser Sugut ist Richtung Ben-Erai aufgebrochen. Richtung Ben-Erai. Das heißt, der muss da irgendwo in dem Radius sein, oder? Irgendwo da in der Gegend. Den müssen die grad finden. Da hinten war diese Oase, gell? Die haben wir von den Banditen befreit. Oder Räubern, was waren. Ja, wo flieg ich jetzt hin? Mora Sul. Ein Fressen für die Geier. Luca muss verschwinden, ja gut. Oder ich geh tatsächlich in die Winterwelt, ha? Weil das nix ist. Dafür müssen die allerdings nach Faring. Ich würd mal sagen, das machen wir, ha? Faring. Auf nach Faring. Und da sind wir jetzt. Wieder mal in Faring. Wird Nacht, ha? Das heißt, ich leg mich hin. In Connor sein Bett. Das stört nicht, normalerweise. Und jetzt haben doch diese Herrschaften da mal einen Pfad gehabt. Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Allerdings weiß ich nimmer, ob ich da um darf, gell? Der war nämlich von Orks bewacht. Ja, schön. Der Ali, der läuft immer noch spazieren. Schlüssel aus der Tasche klauen. Warum? Jetzt hab ich einen Schlüssel. Für was, weiß keiner, gell? Scheißegal. Und das ist jetzt der Pfad, zeigt das. Der wieder durch. Halt! Keinen Schritt weiter! Ja, scheiße. Da darf ich gar nicht durch. Da geht nämlich dann noch, ja, zum Wolfsklang, gell? Also in den Norden. Scheiße. Oder, pass auf, machen wir anders. Fliegen wir nach Silden. Wo war das? Weg das. Zurück in Silden. Was ist los? Was? Kampfmusik? Warum? Wer stört denn? Und in Silden hab ich zuletzt diesen Grümpel umbrocht, gell? Dieser Schamane. Das war seine Behausung. Na gut. Jetzt tät ich mal sagen, wir schauen da um. Damit ich diesen Pfad find. Da muss ich allerdings, wie renn ich da? Vorn nochmal. Da vorn nochmal oder mitten durch? Ich glaub, das geht mitten durch genauso. Wer stört denn? Was? Kampfmusik. Aber kein Gegner, schön. Ach, da liegt er noch, oder wie? Liegt das? Der Grümpel. Da liegt er im Dreck, dieser Volldepp. Jetzt, wenn ich in die Richtung lauf, dann komm ich zurück zu den Rebellen, gell? Die haben da oben ihre Lager. Waffe weg! Na, sag einmal. Du gscheider Hund, du. Waffe weg, sagt er. Die Gegend ist gefährlich. Da muss man auf der Hut sein. Scheiße, wo war denn das Lager? Passt, oder? Der richtige Weg. Denn wenn wir uns erinnern, dann haben wir da oben schon mal irgendwelche Orks weggehaut. Die haben nämlich den Pfad Richtung Nordmar bewacht, gell? Ja, wo bin ich jetzt? Ja, sagt mal, Freunde, kennt ihr hier aus da? Jetzt einmal richtig. Ich weiß gar nicht. Die Rebellen da, helfen mir die, oder wie? Wenn die Silden mal angreifen sollte. Weiß ich gar nicht mehr. Das hätte er doch besser wissen müssen. Ja, pass mal auf, jetzt bin ich da herum. Das heißt, ich muss mehr nach links laufen. Und eigentlich möcht ich bloß nach Nordmar, um dieses Wolfsfell zu finden. Fünf an der Zahl. Was kann denn schon los? Anok. Ach so, den soll ich umbringen, gell? Der Kriegsherr Umbrak in Silden will deinen Tod. Ich weiß, das ist kein großes Geheimnis. Ich wundere mich nur, dass er noch niemanden geschickt hat, um mich zu töten. Ja, Kumpel. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Eigentlich sollt ich ihn umbringen, gell? Aber ich tu's nicht. Starker Kämpfer mit großen Waffen. 20 Lernpunkte. Den bring ich nicht um. Bin ja ein Bayer und ebenfalls Rebell. Und ich suche grad den Weg Richtung Nordmar. Ja, was ist denn das da vorne? Eine Ruine, ha? Da war ich schon mal. Ich muss in die Richtung. Seht das? Dann kumm ich zu diesem Pfad. Oder so. Wenn ich den überhaupt noch finden sollte. Was ist das, ein Goblin? Ja, pass auf. Diese stinkenden Goblins. Oh, was ist los? Ja, um Gottes Willen. Snapper und ein Schratt. Scheiße. Aber ich bin sowieso verkehrt dra. Wo ist der Domi? Scheiße, Goblins. Und sie haben mich gerochen, diese blöden Viecher. Wo? Ja, sag mal, wo kommen die her? Ja, was ist denn das da? Ein ganzes Rudel. Der da aufhören. Da, ich kann schon. Hinten und vorne. Gehen wir auf die Tour. Schau mal das an. Eine Großfamilie. Ja, jetzt schauen sie alle blöd. Ein roter drei. Na gut, Handarbeit. In den Norden. Jetzt, wenn ich unten lang lauf, geht genauso, oder? Normal. Geht oben. Weg das. Jetzt bin ich da, gell? An der Grenze zu Nordmar. Stimmt schon. Ja, warte mal. Da war doch dieser Trampelpfad zu der Ruine auf, oder? Kann das sein? Und dann ist da links zu der Ruine gegangen und rechts ist dann nach Nordmar gegangen. Glaub ich zumindest. Oh Gott, wo bin ich? Ich hab mich total verlaufen. Wobei, in die Richtung. Also mal, da ruckelt's. Ich muss ja vielleicht da weg, ha? Mein ich gescheiter. Das schaut nämlich eher aus wie ein Weg. Und der führt mich genau nach Nordmar. Zücke mal den Bogen. Wow, schau, das ist ja schön. Es wird winterlich. Jetzt waren wir vorher noch in der heißen Wüste. Und jetzt sind wir im kalten Norden. Und da gibt's Goblins, schön. Ein Schneegoblin. Geh her da. Pass. Ja, was ist denn das da? Jetzt bin ich tot, schön. Ich hab mich eingefroren. Oh Gott, und ich hab nicht gespeichert. Ich Volltrottel.